Liebender Vater, in jedem Moment zeigst du uns, dass wir unser Denken in unserem Geist umkehren können. Diese Welt ist bedeutungslos. Sie spiegelt unser duales Denken wieder. Was wir hier mit den Körperaugen sehen, hat alles den gleichen Wert. Das sind keine Unterschiede. Die Wahrheit, dein Wort, Gottvater, steht auf allem geschrieben. Lass uns nur gemeinsam darauf schauen. Jetzt. Dein Wort ist immer nur jetzt. Dein geistiges Gewahrsein, der heilige Augenblick in der vereinten heiligen Beziehung. Dein Geist, der auch unser ist, dehnt sich genau in diesem Moment mächtig aus. Offenbart, deine herrliche Liebe, in der wir wahrhaftig ewig leben. Hierin liegen dein Frieden, deine Ruhe, deine Kraft und Zuversicht. Geliebter Vater, ewiger Dank gebührt dir und all deiner grenzenlosen Gewissheit in der Erinnerung an unseren einsgesinnten Geist. Das ist alles. Amen.